Alles hier ist meins, das Schild am Zaun hier ist meins, der Luftballon, auch dies Chanson, all das ist meins, meins, meins. Sigis Zeug ist meins, das Lied der Vögel ist meins, die Straße hier, die Schuhe von dir, doch, doch, das alles ist meins. All das gehört nur mir, sehen und staunen dürft ihr, jedes Dinglein hier, ich beschütze es, denn ich besitze es, ja alles, das ist meins. Und dieses Instrumentalsolo ist auch meins. Auch Boden und Decke sind meins, was ihr fühlt, das ist meins. Genauso ist es, und ihr alle wisst es, ja alles hier ist meins. Ich sag's nochmal, es ist meins. Und ist doch ein tolles Lied. Genauso ist es, ihr alle wisst es, das alles hier ist meins. Nein, stopp, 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 das Lied ist meins. Meine, häh, schreibst du echt alles da rein? Nur die schönen Sachen. Weißt du, über meine besten Freundinnen und so. Ich? Oh, wow. Hast du auch die Geschichte von dem Clubhouse aufgeschrieben? Klar. Guck, hier steht's. Okay. Plan den Bau ganz genau. Soll er rot sein oder blau? Sei geschickt, sei gescheit. Damit kommst du weit. Staune, wie dein Back entsteht. Denn du wirst sehen, es geht. Schritt für Schritt fügst du etwas dazu. So werden deine Träume wahr im Blut. Schritt für Schritt nach vorn immer zu. Und fragt man dich, wer das geschaffen hat. Sagst du, das warst du. Nimm gut Maß und wichtig ist. Okay. Gibst du genau und gründlich bist. Alles klar. Händere Haut ins Holz hinein. Setz dein Werkzeug ein. Nimm dein Herz in die Hand mit Kunst und Sachverstand. Schritt für Schritt fügst du etwas dazu. So werden deine Träume wahr im Blut. Wow. Schritt für Schritt nach vorn immer zu. Und fragt man dich, wer das geschaffen hat. Und fragt man dich, wer das geschaffen hat. Sagst du, das warst du. La, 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 la. Ah, super. Oh, ja. Schritt für Schritt nach vorn immer zu. Und fragt man dich, wer das geschaffen hat. Sagst du, das warst du. Das mit dem Clubhouse war echt cool. Ja. Und was machen wir jetzt? Warte mal, ich hab ne Idee. Wir haben doch neulich Räder geschlagen. Ja und? Die Idee ist, wenn wir das mit Musik machen. Ah. Das ist eine super Idee. Ja. Okay, dann hole ich schnell die Soundanlage. Alles klar. Oh, na gut, dann bleib ich wohl so lange hier. Genau, genau. Was? Ratschlagen? Und Musik dazu? Ha! Ach, das geht so nicht weiter. Ach, ich muss einen Weg finden, um meinen Keil in diese ruheseelige Freundschaft zu treiben. Ich bin ein Genie. Liebes Tagebuch, am wenigsten leiden kann ich. Oh, was? Oh, Stefanie, du hast deine Seite vergessen. Hä? Am wenigsten leiden kann ich Trixi? Oh. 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 Also echt diese kleine ... Oh, diese ... Oh. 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 Hey, Trixi, alles klar für ein bisschen Rock'n'Roll? Oh. Nicht mehr dir, Pinky. Oh. Trixi? Trixi? Trixi! Was? Das tut mir ja so leid. Ha! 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 Ha!